Kleider machen Bräute von Eva K. Kühn Da fährt das Cabrio vor, die Braut mit wehendem Schleier springt heraus, lacht laut über seine Possen. Sie stürzen zum Strand, die Braut schmeißt den Strauß in den Sand, zerrt an Frisur, Kleid und Schleppe. Ein zweites Auto, der Fotograf schultert geschickt das Equipment mit kritischem Blick nach dem Licht. Opfer für ein paar gute Bilder, die Schuhe aus, das Kleid wird nass. »Jetzt mach doch«, mault der Bräutigam, »ich muss um fünf zum nächsten Job.« »Und ich hab Hunger«, sagt da die Frau. »Und ich hab Hunger«, »ich muss um fünf zum nächsten Job«, »ich muss um fünf zum nächsten Job«, »ich muss um fünf zum nächsten Job.